Was sehen Tiere, wenn sie in den Spiegel schauen? Viele Tiere reagieren auf ihr Spiegelbild, aber die meisten erkennen sich selbst nicht. Manche erkennen sich sogar als Feinde und greifen an. Wissenschaftler haben einen Test entwickelt, um dieses Problem zu lösen. Bei diesem Test wird einem Tier ein Zeichen auf die Stirn geklebt. Wenn es dieses Zeichen im Spiegel erkennt und versucht, es zu entfernen, bedeutet dies, dass es versteht, dass die Person im Spiegel es selbst ist. Elefanten zum Beispiel gehören zu den seltenen Tieren, die in den Spiegel schauen und sich selbst erkennen können. Delfine, Schimpansen und sogar einige Vögel können diesen Test bestehen. Kurz gesagt, einige Tiere in der Natur sind sich ihrer selbst bewusst, aber glauben Sie, dass Ihr Haustier sich selbst erkennen kann? Vergessen Sie nicht, sich für weitere Informationen anzumelden.